Jetzt kommt er frei! Der Sven! Hallo, war das gerade Toto? Okay, Africa. danke, dass ich nochmal darf. Das ist sehr schön, dass ihr mir vertraut, euer Abendentertainment zu gestalten. Ich nehme diese Aufgabe wahr, aber benutze sie gleich weiter, um Homopropaganda zu machen. Ihr habt das ja gerade schon mitbekommen. Ich habe einen Text für einen Freund geschrieben, den ich euch gerne vortragen möchte. Genauso wie man Dr. Sommer eine Frage stellt für einen Freund. Ja, der Groschen fällt, aber er landet. der Text heißt Letzte Rechtfertigung, weil er eine genau solche darstellen soll. Und ich wünsche euch viel Spaß beim Zuhören. Vielleicht nehmt ihr ja was mit. Hey, du, ich glaube, ich muss mal mit dir reden, weil ich glaube, dass du mich jetzt schon länger ignorierst und ich glaube, ich möchte das nicht, ich glaube, ich finde das scheiße und außerdem glaube ich, dass ich weiterhin glaube, dass ich irgendwie unsicher bin. Ich weiß nicht. Vielleicht ist das Beispiel jetzt peinlich. Ja, du hast es eilig und eigentlich eignet sich Reden zum Klären von jeden Querelen, aber das Modale jetzt mal beiseite. Hier kommt mein Monolog mit was ich meine, was ich bin. Ich bin die Hinterkopfgedanken des Rebells, der pubertiert. Ich bin die Neugierde und Angst in ein Gefühl reinkomprimiert. Ich bin der Puls, der durch die Schläfen jedes Elternteil es flackert. Ich bin das Wort unter der Zunge, das sich an sie klammert und klammert und klammert, klammert und klammert und klammert, klammert und klammert und klammert, klammert und klammert und klammert und nicht raus will. Ich war auch still, doch ich nehme die Pflicht zu schweigen, weil ich dir nicht pass, nicht ernst und weil ich nicht mehr länger leiden kann und will, mache ich jetzt Terz. Ich bin ein ausgezeichnet trainierter Würgereflex, weil ich das Schlucken gelernt habe. Jetzt ist es an der Zeit zu brechen und das nicht, weil ich es gern mache. Ich hier bin kein Hilfeschrei, kein Zweifeln, ich bin Output, bin gebürstet auf Krawall und das einfach, weil es raus muss, was ich bin, ist nicht therapierbar. Ich hab Durst nach etwas Vielfalt, ich bin satt vom Unsichtbarsein, das Maß ist voll, ich fordere Klarheit, trink ruhig aus und sei bereit, denn was ich sage, klingt für dich sicher nach Blödsinn. Ich glaube, dass ich schön bin. Zumindest will ich schön sein. Von Head and Shoulders, Knees and Toes, Knees and Toes. So brillant, als wäre ich Söhnlein. Denn ein Sohn kann ich nicht sein, weil ein Mann nun mal nicht schön ist. Vielleicht handsome, doch nicht handsam. Er sagt eigentlich nur Blödes, aber ich bin kein degenerierter Gendefekt. Ich bin akzentuiertes Menschenrecht. Ich bin kein Fehler in der Matrix. Ich bin farbenfroh wie Bartik. Ja doch, wer ich bin, den mag ich. Deshalb stehe ich hier und sage ich bin das schöne Bauchgefühl, das aufkommt für gewöhnlich, wenn ich sag von Zeit zu Zeiten, dass mein Bauch ganz einfach schön ist. Mit jeder Fettspalte und Speckfalte und mit jedem einzelnen Härchen, ich bin nicht wunderbar. Ich bin ein Wunderbärchen. Ich bin ein Knuddelbär. Ich bin der Charmin-Bär. Ich bin Winnie the Top und Christopher Bottom. Ich bin fabulous und kann trotzdem rocken. Ich hab einen Knick im Handgelenk und du einen in der Optik. Du hältst mich für verkehrt herum, ich halte dich für einen Stockfisch. Ich bin klobig und grazil. Ich bin Top-Bottom, versatil. Ist deine Männlichkeit fragil? Antworte ich dir, Sir Fossil. Schön sein ist reich drum. Sage mir, wann wird einem Mann attestiert, dass ein Mann ist, Herbert Grönemeyer, hä? Ich bin eine Frage ohne bequeme Antwort und obwohl mein Bauch bequem ist, gelobe ich es nicht zu sein. Und weiterhin, dass ich mich toll finde, ich glaube, dass ich stolz bin. Zumindest will ich stolz sein dürfen auf was ich bin und ich will froh sein, scheiß auf Schämen, ich will Würde, ich bin Orlando, ich bin die Stonewall.
Ich bin die Christopher Street, ich bin die Flagge, die keine Nation kennt. Die nur auf Halbmast hängen darf, die so viel mehr in ihrem Ozon trägt als blau und pink. Jedes schlaue Kind malt mit meinen Farben das eigene Firmament. Doch es verfinstert, wenn die Brüder, Schwestern und Geschwister in Russland, Indien, Katar, Tschetschenien nicht existieren dürfen, weil irgendwelche Leute irgendwelche Bücher gelesen haben und sich dachten, ja, schon, aber... nicht ganz. Ich bin das illegale Blut, das ich meinen Brüdern nicht schenken, spenden, geben darf, obwohl sie am Verbluten sind, weil ich unter Generalverdacht stehe. Ich bin Paragraph 175 Strafgesetzbuch, dessen Opfer immer noch viel zu lange als Straftäter galten und statt auf Rehabilitation warteten sie auf einen. Muss ich mich jetzt wirklich darum kümmern? Ich meine, haben wir nichts Besseres zu tun in unserem Land mit den ganzen Obdachlosen und der Steuer und der Rente und der Steuer und überhaupt können die mit ihrem Hula-Hula nicht mal gepflegt wegsterben gehen und wie gepflegt die eigentlich immer sind. Und das sind die Gründe, warum du schwankst. Aber das hier ist mein Abschied an die Angst. Ich bin kein Schimpfwort. Ich bin keine Sünde. Ich bin keine Pointe und keine Diagnose. Ich bin Kerzenwachshände, die zu Hunderten auf einem Fest der Liebe zeremoniell schweigen, wenn es zu feiern gilt. Mein Leben ist die Summe aller Schweigeminuten, das erst dann aufhört, wenn es keinen Grund mehr zum Schweigen gibt. Einer von uns beiden ist vielleicht verkehrt rum, aber wir sind beide richtig. Was ich bin, ist nicht therapierbar. Denn man kann keinen heilen, der niemals kaputt war. Und so stehe ich vor dir als ein stolzer Mann. Und ich glaube, dass ich laut sein kann. Also will ich laut sein. Scheiße, bitte guck mich an. Ich bin der Aufruhr im Verschweigen. Ich bin die Provokation der Monotone zur Selbstreflexion und zu Dialogen. Du bist nicht das Problem, mein Freund. Du bist kein Feind, aber bitte kapier, du bist doch nicht ein Teil der Lösung, wenn du jetzt kapitulierst. Also say it loud, say it clear, say it proud and say it queer. Ich meine, hör mich an und guck dich um, wie heiß der Preis, um den ich rede. Dass du dich nicht outen willst, bringt uns beide in diese Misere. Schmecke den Stirnrunterlauf, Angstschweiß, der uns beide dereinst verbannt. Und schau mich nicht so ängstlich an. Ich bitte dich, verunsicher mich nicht. Denn ich bin ab jetzt im Widerstand, ich habe keinen Bock mehr auf Zungenklammerworte, auf sich Versteckensorte, auf Hinterkopfgedanken, auf Selbstbeschreibungsschranken, denn ich bin schön. Ich bin stolz, ich bin laut, ich bin mutig, ich bin gut, wie ich bin und ich sehe nicht ein, warum ich es nicht sein sollte. Das alles sag ich meinem Spiegelbild und ich glaube mir, ab heute...